Liebe Freunde, meine im Herrn Jesus geliebten Brüder und Schwestern, wir sind nun am Ende des Johannesevangeliums angelangt. Dieses herrliche Evangelium, was in einzigartiger Weise unseren Herrn als den Sohn Gottes offenbart, der gleichzeitig auch als Menschensohn den Willen des Vaters in allen Stücken vollbracht hat und dem es am Herzen lag, immer wieder auf verschiedene Art und Weise sich seinen Jüngern zu offenbaren und auch der Welt als der er wirklich war und niemals aufgehört hat zu sein. Der Sohn des lebendigen Gottes, der in die Welt gekommen ist, um durch sein Sterben am Kreuz die Möglichkeit zu geben, dass Menschen wieder Gemeinschaft haben dürfen mit Gott, der Sünde nicht sehen kann, der durch sein Blut alle, die ihm vertrauen, versöhnt hat mit dem heiligen Gott, sodass wir diese herrliche Zukunft haben, dieses Wissen, wenn Jesus wiederkommt, wird er uns zu sich nehmen und so wie es sein Vater gesagt hat, wir werden ihn sehen, wie er ist, um auf ewig bei ihm zu sein. Einzigartig, unvergleichlich ist der Titel dieser Serie und ich hoffe, wir haben etwas davon verspürt in der Betrachtung der verschiedenen Begebenheiten, die uns von unserem Herrn in diesem Evangelium berichtet werden. Jetzt sind wir in Kapitel 21 und es geht um die öffentliche Wiederherstellung von Petrus und seine Einsetzung in einen ganz besonderen Dienst. Und ich werde es wieder so machen, einige Verse lesen, dazu die eine oder andere Anmerkung machen und wir wollen versuchen, in einem einzigen Beitrag dieses Kapitel zu behandeln. Deswegen mache ich jetzt schon darauf aufmerksam, dass dieser Beitrag wohl etwas länger dauern wird, aber es lohnt sich sicher bis ans Ende auszuharren und uns zu freuen an dem wunderbaren Werk, das der Herr auch an diesem Apostel Simon Petrus vollendet hat. Kapitel 21, Vers 1. Danach offenbarte Jesus sich wieder den Jüngern am See von Tiberias. Er offenbarte sich aber so. Was hier auffällt, ist das Wort offenbaren. Der Herr offenbart sich seinen Jüngern. Er hat ihnen ja schon in Kapitel 14 gesagt, ihr glaubt an Gott, jetzt glaubt auch an mich. Und in der Offenbarung, die er ihnen mitteilt, in diesen 40 Tagen von der Auferstehung bis Himmelfahrt, da legt er die Grundlage ihres Glaubens, ihrer Zuversicht, ihrer Gewissheit, dass sie ihr Vertrauen nicht auf einen Falschen gesetzt haben, dass er wirklich der ist, der er behauptet zu sein, dass man sich ihm wirklich anvertrauen kann. Aber es hängt immer mit Offenbarung zusammen. Der Herr muss uns das Herz öffnen, den Geist öffnen, dass wir ihn erkennen. Und heute geschieht das durch die Wirksamkeit des Heiligen Geistes, über die ich ja auch eine längere Serie vor einiger Zeit veröffentlicht habe. Also er offenbart sich so. Simon Petrus und Thomas, genannt Zwilling, und Nathanael, der von Kana in Galiläa war, und die Söhne des Zebedäus und 2 andere von seinen Jüngern waren zusammen. Hier wird Thomas auch genannt. Der fehlte ja beim ersten Treffen am Osterabend, als der den Jüngern erschien, war Thomas nicht dabei. Er hat sich das gemerkt. Ich sollte doch die Gemeinschaft mit meinen Brüdern, Glaubensgeschwistern nicht missen. Ich sollte mich da aufhalten, wo sie sich auch aufhalten. Und so ist er dabei, wo Simon dann diesen Vorschlag macht. Ich gehe hin fischen. Sie sprechen zu ihm, auch wir gehen mit dir.
interessant. Sie haben den Herrn erlebt, zweimal in besonderer Weise, jeweils am ersten Tag der Woche. Und wenn es heißt danach, dann bezieht sich das auf dieses zweite Treffen mit Thomas, wo Thomas dann diesen großartigen Ausspruch macht, mein Herr und mein Gott. Wir haben darüber schon nachgedacht. Und dass er jetzt plötzlich auf die Idee kommt, wieder zu fischen. Das heißt praktisch, die alte Tätigkeit aufzunehmen. Er hat einfach Schwierigkeiten, auch zu warten, stille zu werden. Wir werden im Alten Testament immer wieder darauf hingewiesen, das wird auch im Neuen Testament durchaus betont, aber im Alten ganz besonders stark. Dieser Gedanke steht still und wartet oder schaut die Rettung des Herrn. Am Roten Meer zum Beispiel war das die Aufforderung des Mose an das Volk, dass sie nicht vor Angst verzweifeln sollten im Hinblick auf die Ägypter, die ihnen auf den Fersen waren, sondern ihre Hilfe von dem Gott der Heerscharen erwarten, dem Gott Israels, dem Jahwe, der sich nicht ändert und dem niemand widerstehen kann. Er erfüllt das, was er verspricht. Auf ihn ist Verlass. Aber unsere ganze Hilfe auf den Herrn zu setzen und nicht wieder uns selber irgendwie losgelöst von ihm einer Beschäftigung hingeben. Petrus wird das noch lernen. Der Herr geht ihm nach. Wir werden das ja in dieser Begebenheit dann auch hören. Sie gingen hinaus und stiegen in das Schiff, und in jener Nacht fingen sie nichts. Na, das hört sich hier so einfach an, ja. Die Jünger waren ja vorher in Jerusalem. Und von Jerusalem bis zum See Tiberias, das ist schon eine größere Strecke. Die gingen also nicht einfach nur hinaus aus dem Obersaal, wo sie damals waren. Sie haben also eine längere Strecke zurückgelegt, zielstrebig dort an ihre alte Arbeitsstätte. Die Formulierung ist aber auch interessant. Sie gingen hinaus. Das hat ja auch seine Bedeutung. Bei Judas Iskariot wird das betont. Ging hinaus. Wir finden das noch ein paar Mal im Johannesevangelium. Ich überlasse das meinen Zuhörern, diese Stellen einmal selber aufzusuchen. In der Regel ist da ein negativer Aspekt. Hinausgehen, sich entfernen von der Gegenwart des Herrn. Und das Resultat, sie fingen nichts. Wer ein Haus baut ohne den Herrn, schon in den Sprüchen kann man das nachlesen, der baut vergeblich. Unsere Zuversicht muss auf den Herrn gerichtet sein und von ihm müssen wir unsere Weisungen empfangen. Und solange uns nicht klar ist, was wir zu tun haben, sollten wir lieber warten, bis die Weisung von oben kommt. Wie wir das erkennen können, darüber habe ich auch ein Video veröffentlicht. Da geht es darum, wie man den Willen des Herrn erkennt, Führung Gottes erkennt. Könnt ihr euch auch einmal anschauen, da ist das im Einzelnen dann erklärt. So, sie sind jetzt auf dem See. Als aber schon der frühe Morgen anbrach, stand Jesus am Ufer. Doch wussten die Jünger nicht, dass es Jesus war. Jesus spricht nun zu ihnen: Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Das muss sie eigentlich doch schon etwas erstaunt haben. Das waren ja nun wetterharte und wetterfeste Burschen. Das waren ja keine Kinder mehr, auch keine Jugendlichen. Erwachsene Leute, teilweise verheiratet. Er spricht sie mit Kindern an. Das hat er vorher auch schon mal getan. Daran hätten sie ihn eigentlich erkennen müssen. Aber wir haben das ja schon mehrmals gesehen. Ich habe auch darauf hingewiesen, dass der Herr offensichtlich dafür sorgt, dass
eine Zeit lang sie irgendwie nicht erkennen, was sie normalerweise erkennen müssten. Ja, ihre Augen waren gehalten, heißt es dann meistens. So ist es auch hier. Habt ihr nicht etwas zu essen? Er geht sofort auf das Problem ein. Er weiß ja, dass sie nichts gefangen haben. Aber sie müssen einfach mal ihren Misserfolg auch erkennen und zugeben. In der Nachfolge des Herrn haben wir öfters Momente, wo wir schon immer wieder erkennen und auch bekennen müssen, dass in uns keine Kraft ist und dass wir sehr schnell auch abgleiten vom Weg, einen eigenen Weg aufsuchen. Und dann ist der Misserfolg eben die Folge davon, dass wir uns das eingestehen, damit wir wieder zurückkehren zu dem, der uns die Weisung gibt und uns versorgen kann. Habt ihr nicht etwas zu essen? Sie antworten ihm, nein. Ganz kurze Antwort. Wir waren wahrscheinlich schon etwas beschämt. Ja, nach einer solchen Anstrengung nichts vorweisen zu können, ist natürlich nicht unbedingt der Beweis großer Geschicklichkeit als Fischer. Woran mag das gelegen haben? Sie erfahren das anschließend, aber sie geben es zu, wir haben nichts. Er aber sprach zu ihnen, werft das Netz auf der rechten Seite des Schiffes aus und ihr werdet finden. Das tut man normalerweise nicht in der Schifffahrt. Das heißt, der Herr gibt ihnen einen Befehl, der gegen jede berufliche Erfahrung war. Das war so ähnlich wie beim ersten Mal, wo der Herr dem Petrus sagt, wo er das Netz auswerfen soll und dann am helllichten Tag. Da war eigentlich der Misserfolg vorprogrammiert. Aber interessanterweise tun sie es, so wie der Herr es ihnen sagt. Da warfen sie es aus und vermochten es vor der Menge der Fische nicht mehr zu ziehen. Da sagt jener Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus, es ist der Herr. Ja, das Liebesverhältnis, das Johannes zu seinem Herrn hat, ich habe ja schon versucht, das mehrmals darauf einzugehen, gibt ihm einfach auch den Durchblick. Ihr Lieben, wenn wir wirklich Menschen sein wollen oder werden wollen, die der Herr gebraucht, wir müssen nah bei ihm sein. Und wenn ich das jetzt auch schon zum 20. Mal vielleicht gesagt habe, das ist der Schlüssel zu allem. Die Gemeinschaft mit unserem Herrn. Dieses Liebesverhältnis, was wir zu ihm haben und er zu uns vor allen Dingen, öffnet uns die Augen für das, was ihn interessiert, was ihn angeht und wo er uns in irgendeiner Weise gebrauchen will als seine Werkzeuge, als seine Botschafter. Es ist der Herr. Er muss gar nicht groß erklären, wen er mit dem Herrn meint. Für sie gab es nur einen Herrn. Das war nicht Pontius Pilatus, das war nicht Herodes, das war nicht der Hohepriester Kaiaphas, das war auch nicht der Kaiser Tiberius in Rom, der damals herrschte. Der Herr, unser Herr Jesus Christus. Und ich kann nur hoffen, dass jeder meiner Zuhörer das auch so sagen kann. Er ist mein Herr. Und mein Wunsch ist es, ihm zu gehorchen, das zu tun, was er mich zu tun heißt. Ich will aufmerksam hinhören und aufmerksam lesen in der Heiligen Schrift, um seinen Willen mehr und mehr zu erkennen, damit ich ihn tue. Denn der ist es, der mich liebt, hat mein Herr gesagt, der mein Wort hat und es hält. Wir müssen erst sein Wort haben. Das geschieht durch das Lesen unter Gebet, dass wir es auch verstehen. Und dann geht es darum, dass wir es halten. Ich zitiere noch einmal den Vers, den der Herr in Johannes 13 seinen Jüngern sagt. Wenn ihr das alles wisst, glückselig seid ihr, wenn ihr es tut. Was heißet ihr mich Herr, Herr, und tut nicht, was ich euch sage, sagt der Herr an einer anderen Stelle. Oder am Ende der Bergpredigt sagt er, nicht jeder, der sagt Herr, Herr, wird ins Reich der Himmel eingehen, sondern wer den Willen meines Vaters tut. Das ist entscheidend, ihr Lieben. Und ich kann gar nicht genug darauf hinweisen, ihr Lieben, dass die Werke
durchaus ihr Gewicht haben. Ich sage noch einmal, nicht um uns zu retten. Gerettet werden wir durch das Werk unseres Herrn, durch das Blut, das für uns geflossen ist, das uns mit Gott versöhnt. Dadurch werden wir gerettet. Aber die Echtheit der Bekehrung, der Errettung, zeigt sich in den Werken. Wenn keine Werke da sind, müssen wir an der Echtheit der Bekehrung zweifeln. Das ist ungeheuer wichtig bei der Aufnahme in eine Gemeinde, dass wir uns darüber eine Klarheit verschaffen, inwieweit im Leben dieses Menschen, der aufgenommen werden möchte in die Gemeinde, sich die Frucht des Geistes zeigt, die Glaubenswerke. Wir können doch nicht in sein Herz hineinschauen, aber wir können sehen, was er tut in der Abhängigkeit vom Herrn. Ist er wirklich ein Gesegneter des Herrn, ein Werkzeug in der Hand unseres Herrn? Es ist der Herr. Simon Petrus nun also hörte, dass der Herr sei, gürtete das Oberkleid um, denn er war nicht bekleidet, und warf sich in den See. Die anderen Jünger aber kamen mit dem Boot, denn sie waren nicht weit vom Land, sondern etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen nach. Ach, Petrus, wieder spontan. Aber weil er diese Begegnung, von der wir ja Näheres nicht wissen, die ich beim letzten Mal erwähnte, diese persönliche Wiederherstellung des Petrus durch den Herrn, in einer Begegnung, wie es scheint, auch am Ostermorgen, hat er jetzt nicht mehr diese Hemmung, die er hatte, als er zum Grab lief. Und Johannes schneller war als er. Er wirft sich in den See, um schneller zu ihm zu kommen. Nun die Jünger auch nicht faul. Sie rudern zum Land, zogen das Netz nach. Als sie nun ans Land ausstiegen, sehen sie ein Kohlenfeuer angelegt und Fisch darauf liegen und Brot. Ach, der Herr fragt sie, habt ihr etwas zu essen? Nein, sagen sie. Dann besorgt er es ihnen. Zusätzlich noch zu den 153 Fischen, die jetzt anschließend ja gezählt werden. Er hat immer etwas für uns bereit, wenn wir zu ihm kommen. Er lässt uns nicht verhungern. Jesus spricht zu ihm, bringt von den Fischen her, die ihr jetzt gefangen habt. Da ging Simon Petrus hinauf und zog das Netz voll großer Fische. 153 auf das Land. Die haben also die Fische gezählt. Große Fische. Erstaunlicher Fang. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Da sorgt der Herr auch dafür. Für ihn war das eine Kleinigkeit, die Fische alle dorthin zu bestellen, wo sie gefangen werden sollten. Er, der Herr des Universums, der Schöpfer Himmels und der Erde. Er hat auch damals dem Fisch befohlen, den Starter im Maul, dem Petrus zu bringen. Auch ein Beweis seiner Göttlichkeit. Und er sorgt auch dafür, dass sie nicht in den Dreck gelangen. Kommt her, frühstückt! Ja, der Herr braucht die 153 Fische nicht. Es ist schon alles bereitet. Aber er hat ja schon in Johannes 10 gesagt, ich bin gekommen, dass sie das Leben haben und dass sie es im Überfluss haben. Der Herr gibt uns viel mehr, als was wir brauchen. Wir dürfen in jeder Lage ihm vertrauen. Er sorgt für uns, auch im materiellen Bereich. Wenn ich daran denke, wie das bei uns war, meiner Frau und mir, als wir vor etwa 53 Jahren, sind das jetzt her, 1972 war das, uns trennen mussten von der Gemeinschaft, in der wir aufgewachsen waren, wo alle unsere Verwandten waren, wo unser Herz dran hing an den Geschwistern, aber wir konnten diesen Weg nicht mehr mitgehen. Ihr Lieben, da verloren wir alles. Wir verloren die finanzielle Unterstützung, wir verloren unsere Geschwister, alle Freunde, niemand ging mit, wir waren ganz allein.
Und wir wussten nicht, wie der Herr uns durchbringen würde. Und ich habe damals meiner Frau gesagt, Ilse, wir müssen dafür sorgen, dass wir beim Herrn sind. Dann wollen wir mal gespannt sein, wie er die Lage klärt, wie er uns durchbringt, auch wenn wir das jetzt nicht wissen. Heute haben wir Freunde in der ganzen Welt, dürfen vielen, vielen Menschen mit unseren Emmaus-Bibelkursen dienen. Es kommen so viele zum Glauben, die Zahl möchte ich hier gar nicht nennen. Aber es ist einfach überwältigend zu sehen, wie der Herr sich zu einer Person bekennt, die ihm vertraut. Und das möchte ich meinen Zuhörern sagen. Deine Lage mag noch so prekär sein, wie sie sein mag. Noch so schwierig, vielleicht hoffnungslos. Vertraue dem Herrn und sieh zu, dass nichts zwischen dem Herrn und dir sich aufbaut. Wenn du Sünde zu bekennen hast, regle das. Und vertraue ihm, er wird's wohl machen. Vertraue auf den Herrn mit ganzem Herzen, heißt es schon im Alten Testament. Und verlass dich nicht auf deinen Verstand. Das können meine Frau und ich wirklich bezeugen, bis zu diesem Tag. Auch wenn ich daran denke, dass sie seit 30 Jahren an Parkinson leidet. Und der Herr uns immer noch die Kraft gibt, das zu ertragen und zu tragen. Und ja, auch die Freude an ihm immer noch vorhanden ist. Und das Wissen, das ist die Prüfung, die er uns geschickt hat. Vor allen Dingen für meine Frau natürlich. Die wir gemeinsam tragen und erfahren, wie der Herr Tag für Tag durchhilft. Uns nicht alleine lässt. Gerade heute habe ich wieder 2 Briefe bekommen von Geschwistern, die für uns beten. Haben sie erkundigt, ob es mir wieder besser geht. Mir war ja, die letzten 4 Wochen war ich nicht so gut drauf. Und es geht seit 3 Tagen wieder hervorragend. Der Herr hat die Gebete erhört. Und das ist für uns so bewegend, muss ich auch sagen. Wenn wir daran denken, wie viele Brüder und Schwestern heute in der ganzen Welt auch an uns denken, dass wir in unserem Alter wirklich erfahren, wie der Herr Tag für Tag durchhilft, uns versorgt und im Überfluss können wir sagen, sind wir von seiner Güte umgeben, Tag für Tag. Und ich sage es nochmal, lieber Bruder, liebe Schwester, vertraue ihm von ganzem Herzen. Regle Dinge, die zu regeln sind. Da, wo du dich entschuldigen solltest, wenn du irgendjemand etwas Leid getan hast. Oder wo du vergeben darfst, wo Menschen an dir schuldig geworden sind. Zur Versöhnung bereit. So viel an euch liegt, schreibt Paulus, seid mit allen Menschen in Frieden. Es gibt zwar Menschen, die uns nicht in Frieden lassen wollen, aber von unserer Seite aus sollte kein Hindernis sein. Mit jedem in Frieden, mit unserem bösesten Feind. Letzten Endes, wenn der Herr das zulässt, können wir durch unsere Feinde noch einiges lernen. Zumindest was Sanftmut und Langmut angeht. Und Dankbarkeit dafür, dass wir so reagieren können, dadurch, dass der Heilige Geist in uns diese Haltung bewirkt und nicht Gleiches mit Gleichem vergelten müssen. Der Herr gibt im Überfluss, aber er hat sie schon versorgt. Kommt her, frühstückt. Keiner aber von den Jüngern wagte ihn zu fragen, wer bist du, da sie wussten, dass es der Herr war. Immer wieder der Herr, merken wir das. Das ganze Evangelium durchzieht das so. Das ist in den anderen Evangelien weniger ausgeprägt. Da wird viel öfters von Jesus, von dem Rabbi und so weiter gesprochen. Relativ selten vom Herrn. Kommt auch dort vor, aber selten. Im Johannesevangelium sehr häufig.
und gegen Ende immer häufiger. Jesus kommt und nimmt das Brot und gibt es ihnen und ebenso den Fisch. Er gibt es ihnen persönlich. Lieber Bruder, liebe Schwester, wir dürfen persönlich von ihm empfangen. Aus seiner Fülle haben wir alle empfangen, schreibt Johannes am Anfang seines Evangeliums im Prolog. Und zwar Gnade um Gnade. Aus seiner Fülle. Das Materielle ist ja noch das Geringste. Im geistlichen Bereich ist das ja noch viel, viel wichtiger. Immer wieder auf ihn hingewiesen zu werden. Der Einzigartige, der Unvergleichliche, unser Bräutigam, das Haupt seiner Gemeinde, der Schlussstein des Hauses Gottes und der Eckstein, nach dem sich alles ausrichtet. Der gute Hirte seiner Herde, der Erzhirte der Gemeinde und viele andere Titel. Ich habe mal in Französisch und in einigen anderen Sprachen ist das auch übersetzt, eine kleine Broschüre herausgegeben, die heißt Wer ist Jesus Christus? Leider gibt's die nicht in Deutsch. Und da habe ich aufgezeigt, an den etwa 100 unterschiedlichen Namen, die er hat in der Heiligen Schrift, wie der Herr praktisch für jede Haushaltung, Dispensation, für jede Gruppe von Menschen auch spezielle Namen hat. Im Tausendjährigen Reich trägt er zum Beispiel einige Namen, die im Augenblick für uns keine Gültigkeit haben. Erst im Tausendjährigen Reich. Für die Gemeinde hat er wieder andere Namen. Für Israel in der Vergangenheit wieder andere Namen. Und dann gibt es auch Namen, die für alle gelten, ohne Ausnahme. Ist hochinteressant. Könnt ihr selber mal dieses Studium machen, die Namen des Herrn mal aufschreiben und dann überlegen, für welche Gruppe von Menschen gilt dieser Name? Oder ist das ein Name, der allen gilt? Erretter zum Beispiel. Das gilt natürlich allen. Denn alle werden gerettet durch Jesus Christus, sofern sie ihre Hoffnung und ihre Zuversicht auf ihn setzen, an ihn glauben, ihm vertrauen. Gilt für alle, ob Juden oder Heiden oder wer auch immer. Aber der König Israels, das ist kein Name für die Gemeinde. Wir als Gemeinde wissen natürlich darum, dass er der König Israels schon ist, im Grunde, und offenbar werden wird im Tausendjährigen Reich. Aber für uns ist er, wenn wir so wollen, unser Herzenskönig. Ja, das können wir schon sagen. Das Reich der Himmel ist ja jetzt im Verborgenen schon in uns, in solchen, die geglaubt haben, wo Jesus der Herr ist und praktisch auch als König regiert. Aber das ist nicht dasselbe wie der Messias im Tausendjährigen Reich. Da gibt's Unterschiede. Er hat für alle etwas. Kommt her, frühstückt, ernährt euch, haltet euch zu mir, empfangt etwas von mir, sagt praktisch der Herr. Er nimmt das Brot und gibt es ihnen. Dies ist schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte, nachdem er aus den Toten auferweckt war. Ich erinnere noch einmal daran, die Offenbarung als der Auferstandene, als der Lebendige aus den Toten. Um diese Offenbarung geht es. Natürlich in Verbindung mit seiner Gottessohnschaft. Was er vorher gesagt hat, Johannes 10 zitiere ich noch einmal, wenn er von seinem Leiden spricht und von seinem Tod. Ich habe Gewalt, es zu lassen, das ist mein Leben, und habe Gewalt, es wiederzunehmen. Ein Gebot vom Vater. Und jetzt kommt dieses denkwürdige Gespräch mit Petrus. Als sie nun gefrühstückt hatten, spricht Jesus zu Simon Petrus: Simon, Sohn Jonas, liebst du mich mehr als diese? Was für eine Frage.
Wahrscheinlich ist es wie ein Stich durch das Herz von Petrus gegangen. Er wird sich erinnert haben, einige Wochen vorher. Wenn alle dich verlassen, hat er gesagt. Ich nicht. Auf mich kannst du dich verlassen. Das heißt mit anderen Worten, für mich bist du von größerer Bedeutung als für die anderen. Ich schätze dich so, wie du geschätzt werden solltest. Das steckt ja all dahinter. Ich halte immer zu dir, komme, was da kommen will. Und in derselben Nacht verleuchtet er ihn 3-mal. Liebst du mich mehr? Ist er immer noch so von sich überzeugt? Er spricht zu ihm, ja, Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Dieses Ja, Herr, bezieht sich nicht darauf, dass er ihn mehr liebt als Jünger. Aber es bezieht sich darauf, die Frage, liebst du mich? Und im Hinblick auf die Jünger sagt er gar nichts, auf die anderen. Da schweigt er. Er weiß, wie er versagt hat. Aber er appelliert an die Allwissenheit seines Herrn. Er sagt nicht, du weißt doch, dass ich dich lieb habe, weil ich so viel für dich tue. Hast du das erkannt? Nein. Was soll er sagen? Was hat er aufzuweisen? Er hat so versagt. Aber im Grunde seines Herzens ist diese Liebe vorhanden. Nur hat er bis dahin noch zu stark sich selber vertraut. Das war sein Problem. Aber die Liebe zum Herrn war vorhanden. Das war mit Sicherheit von dem Zeitpunkt an, als er den Herrn bat, geh von mir hinaus, ich bin ein sündiger Mensch. Und der Herr ihm sagt, du wirst ein Menschenfischer werden. Wo er erkannt hat, mir werden die Sünden vergeben. Und der Herr Jesus sagt an einer Stelle, wem viel vergeben ist, der liebt viel. Und ich glaube, dass Petrus das verstanden hat. Vor allen Dingen jetzt, nach seiner Verleugnung. Der Herr hat ihm das vergeben. Und der Herr schaut in sein Herz hinein. Er weiß, er hat ihn lieb. Und mein lieber Bruder, liebe Schwester, vielleicht versagst du auch wegen mancher Probleme, wo du auch versagt hast. Was du gerne ungeschehen machen würdest. Und es ist nicht mehr möglich. Vielleicht lebt der Mensch auch nicht mehr, an dem du dich in irgendeiner Weise vergangen hast. Und kannst mit diesem Menschen das nicht mehr regeln. Aber du darfst es dem Herrn sagen. Und er schaut in dein Herz hinein. Herr, du weißt alles. Das ist auch eine gute Antwort für uns. Dass wir uns darauf stützen. Er schaut in unser Herz. Er weiß, ob das echt ist. Auch wenn das nicht immer so aussieht. Er spricht zu ihm, weide meine Lämmer. Damit beginnt sein Dienst. Weide meine Lämmer. Das sind die, die gerade zum Glauben gekommen sind. Um die müssen wir uns ganz besonders kümmern. Manchmal hat man den Eindruck, man ist nur emsig beschäftigt, um Menschen zum Glauben zu bringen. Und wenn sie dann tatsächlich den Schritt zum Herrn getan haben, ich gehe mal davon aus, dass es auch echt war, eine echte Bekehrung, werden sie oft allein gelassen. Das sind noch Lämmer von der Herde. Die brauchen Führung. Sie brauchen die rechte Weide. Die finden sie nicht alleine. Sie brauchen den guten Hirten, der sie führt. Die Ältesten, wie auch reifere Christen. Es ist nicht nur ein Dienst für die Ältesten. Sie zu weiden, nicht zu züchtigen, auch nicht in erster Linie zu belehren, obwohl das sicher auch dazugehört.
Man muss ja auch erklären, wo die gute Weide ist, wenn wir in diesem Bilde dann bleiben, ja. Gehört auch dazu. Aber weiden heißt praktisch, sie auch an die Hand nehmen, sie begleiten, bis sie selbstständig werden. Weide, und dann heißt es, meine Lämmer. Petrus, das sind nicht deine Lämmer. Das ist nicht deine Gemeinde. Es ist meine Gemeinde. Und wenn der Herr die Jungbekehrten seine Lämmer nennt, dann will er damit auch zum Ausdruck bringen, wie wichtig sie ihm sind, wie kostbar sie sind in seinen Augen. Und wenn er sie uns anvertraut, reiferen Christen, den Ältesten natürlich in besonderer Weise, dann ist das ein ganz, ganz wichtiger Auftrag. Und wir wissen durch den ersten Petrusbrief, er selber spricht davon in Kapitel 5, dass dieser Auftrag eben nicht nur für ihn galt, aber er war der Erste, der ihn bekam. Hütet die Herde Gottes, die bei euch ist. So wird er später schreiben in 1. Petrus 5. Nicht aus Ehrsucht, nicht aus Geldsucht oder Gewinnsucht oder als solche, die über die Herde herrschen, sondern indem ihr Vorbilder der Herde werdet. Vorbilder. Weiden. Wieder spricht er zum zweiten Mal zu ihm, Simon, Sohn Jonas, liebst du mich? Er spricht zu ihm, ja Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Also dieselbe Antwort. Er spricht zu ihm, hüte meine Schafe. Aha. Jetzt geht es darum, das Problem, die Schafe werden bedroht, die Herde wird bedroht. Paulus spricht davon sehr deutlich in Apostelgeschichte 20. Und da macht er sie aufmerksam, wie die Wölfe hereinkommen, dass sie da wirklich Acht haben, sich vor die Herde stellen. Hüte meine Schafe. Die Christen, die Wiedergeborenen, werden bedroht von allen Seiten, von so vielen Irrlehren. Es werden immer mehr. Wo sind die Brüder und Schwestern, die in der Lage sind, hier wirkliche Hilfe zu bieten? Er spricht zum dritten Mal zu ihm. Hast du mich lieb? Petrus wurde traurig, dass es zum dritten Mal zu ihm sagte, hast du mich lieb? Und spricht zu ihm, Herr, du weißt alles. Du erkennst, dass ich dich lieb habe. Jesus spricht zu ihm, weide meine Schafe. Weide meine Schafe. Übrigens, nebenbei bemerkt, ist auch interessant, dass der Herr hier die Anrede, also wenn es darum geht, hast du mich lieb oder liebst du mich, dann der Antwort des Petrus angleicht. Der Herr spricht nämlich eigentlich von der Gottesliebe. Petrus antwortet mit der Freundesliebe. Und beim dritten Mal übernimmt der Herr die Antwort, die Art und Weise, wie Petrus antwortet, auch für seine Frage. Und dass Petrus traurig wird, ja, das ist ja sicher nicht schwierig zu erklären. Dreimal hat er ihn verleugnet, dreimal fragt der Herr ihn. Was soll er ihm noch sagen? Herr, du weißt alles. Du erkennst, dass ich dich lieb habe. Ich kann dir nichts beweisen. Ich habe versagt. Und ich habe auch kein Anrecht auf deine Liebe. Er appelliert einfach an das Erbarmen des Herrn. Du weißt, wie es in meinem Innern aussieht, aber ich bin ein Versager. Das hat er klar erkannt.
Und der Herr gibt eine wunderbare Antwort. Weide meine Schafe. In dem Weiden steckt alles drin. Das Hüten und auch das Versorgen. Vor den Gefahren der Schutz und die Nahrung, die sie brauchen zum Wachstum. Das ist auch der Dienst der Ältesten heute. Und eigentlich sollte das für jeden zutreffen, der sich vom Herrn gerufen weiß, als sein Jünger, dem anderen in dieser Weise zu dienen, entsprechend der Gaben, die wir empfangen haben. Einer trage des anderen Lasten, so sagt Paulus das den Galatern, und also erfülle das Gesetz des Christus. Aber in besonderer Weise noch einmal für die Ältesten unter uns ist das so wichtig, dass wir in der Lage sind, Gefahren zu erkennen und entsprechende Maßnahmen zu ergreifen, um ihnen zu begegnen und auf der anderen Seite immer für die rechte Nahrung zu sorgen, sie nicht überfüttern, die Herde auch nicht übertreiben, nicht zu schnell vorwärts sich an das Tempo der Schwächsten auch sich diesem Tempo anpassen. Aber dass insgesamt es vorwärts geht. Es geht nicht nur darum, dass eine Gemeinde immer größer wird. Sie muss vor allen Dingen nach innen wachsen. Qualitätsmäßig, geistlich. Dass es ein Hort wird, wo Menschen merken, hier regiert der Herr. Gott hat hier das Sagen. Und wir sind nur seine Verwalter. Wenn wir in seinem Namen sprechen, können wir nur in seinem Namen sprechen, wenn das, was wir sagen, mit seinem Wort übereinstimmt. Und deswegen ist es so wichtig, ich sage es noch einmal, für solche unter uns, die in der Schrift forschen, die der Herde dienen wollen, dass wir wirklich das Wort kennen und recht anwenden und vor allen Dingen auch für uns selber Vorbilder der Herde werden. Achtet auf euch selbst und dann auf die Herde. So sagt Paulus das den Ältesten von Ephesus. Weide meine Schafe. Und jetzt erklärt ihr ihm noch einiges. Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, als du jünger warst, gürtetest du dich selbst und gingst, wohin du wolltest. Wenn du aber alt geworden bist, wirst du deine Hände ausstrecken und ein anderer wird dich gürten und hinbringen, wohin du nicht willst. Dies aber sagte er andeutend, mit welchem Tod er Gott verherrlichen sollte. Mit welchem Tod er Gott verherrlichen sollte. Johannes hat das ja überlebt, er hat das miterlebt, wie Petrus sein Leben gelassen hat. Und es diente zur Verherrlichung Gottes. Seht mal, dieser Ausdruck verherrlicht, der war bisher immer oder fast nur in Verbindung mit dem Herrn. Und der Herr hat das schon angefangen, auf die Jünger zu übertragen, wenn wir seine Jünger werden, wenn wir einander dienen, einander Gutes tun, wird mein Vater im Himmel verherrlicht. In diese Richtung ging das. Und jetzt macht Johannes deutlich, auch im Tode können wir Gott verherrlichen und vor allen Dingen im Märtyrertod. Er hat sein Leben für seinen Herrn gelassen. Was für eine Weissagung. Nebenbei bemerkt, der Herr handelt nicht wie Diplomaten, die Lage mag noch so ernst sein, alles beschönigen und die Leute im Dunkeln lassen, beschwichtigen. Wo es besser wäre, sie würden aufgeklärt, den Ernst der Lage zu erkennen, entsprechend zu handeln. Der Herr deckt alles auf. Er bereitet für die Zukunft vor. Und er sagt, es wird nicht einfacher werden, es wird nicht leichter sein. Aber seid gutes Mutes, ich habe die Welt überwunden, ich bin bei euch, ich bleibe bei euch bis zur Vollendung des Zeitalters, wird es dann im Matthäus-Evangelium heißen am Schluss.
Der Herr macht von Anfang an deutlich, wer sein Jünger werden will, der verleugne sich selbst, trage das Kreuz. Aber das dritte ist das Entscheidende, folge mir nach. Wenn wir dazu bereit sind, uns selber zu verleuchten, das Kreuz, das der Herr uns auferlegt, zu tragen und dann ihm folgen, ist unser Blick auf ihn gerichtet und nicht auf die Umstände. Dann wird auch das Kreuz, das wir tragen, nicht zu schwer, weil er mitträgt. Nehmt auf euch mein Joch, sagt der Matthäus-Evangelium, und lernt von mir. Zusammen mit dem Herrn sind wir immer in der Mehrzahl. Mit meinem Gott, sagt David schon in dem Psalm, kann ich eine Mauer überspringen. Ja, aber er macht das deutlich. Du wirst alt werden. Das ist übrigens nebenbei für mich auch die Erklärung, warum Petrus, als er im Gefängnis angekettet lag und auf seine Hinrichtung wartete, am nächsten Tag so ruhig schlief. Hatte offensichtlich keine Sorgen. Ich bin felsenfest davon überzeugt, dass Petrus sich an diese Verheißung des Herrn erinnerte, wenn du alt geworden bist. Und zu dem Zeitpunkt war er noch nicht alt, also von Herodes hingerichtet werden sollte. Da war er noch nicht alt. Er wusste zwar nicht, wie der Herr ihn befreien würde, das wusste er nicht. Das hat er dann erfahren. Aber er wusste, der Herr hält sein Wort, und wenn er davon spricht, dass ich alt werde, dann werde ich auch alt. Dann können Menschen alles Mögliche vorher versuchen, denn meine Stunde, wenn ich das mal so übertragen darf, kommt erst, wenn der Herr das so beschlossen hat. Und er hat es mir so mitgeteilt. Ich werde alt werden, aber ich werde den Tod für ihn erleiden dürfen. Ein Vorrecht ist es, für den Herrn zu leiden. Und als er dies gesagt hatte, spricht er zu ihm, folge mir nach. Und Petrus wendet sich um, sieht den Jüngern nachfolgen, den Jesus liebte. Ach, wie oft haben wir das schon gehört. Ich möchte übrigens noch einmal hinweisen, er sagt niemals, der Jesus liebte. Er weist also nicht auf seine Liebe zum Herrn hin, sondern immer wieder auf die Liebe des Herrn zu ihm. Er ist überwältigt von der Liebe seines Herrn. Und ich sage jetzt noch einmal, das ist das alles Entscheidende. Unsere Liebe ist eine Antwort auf seine Liebe. Je größer uns seine Liebe wird auch unsere Antwort größer und inniger sein. Da ist also noch einer, der nachfolgt. Sieht den Jüngern nachfolgen, den Jesus liebte. Der sich auch bei dem Abendessen an seine Brust gelehnt und gesagt hatte, Herr, wer ist es, der dich überliefert? Als nun Petrus diesen sah, spricht er zu Jesus, Herr, was wird aber mit diesem? Er interessiert sich auch über die Zukunft des anderen. Aus welchem Motiv auch immer, lassen wir mal offen. Auf jeden Fall die Antwort des Herrn ist sehr interessant. Jesus spricht zu ihm, wenn ich will, dass er bleibe, bis ich komme. Was geht es dich an? Folge du mir nach. Ihr lieben Brüder und Schwestern, sofern wir wirklich wiedergeboren sind, zu dieser lebendigen Hoffnung, wir sollen uns zwar um die anderen kümmern, ihnen helfen in der Nachfolge, wie auch immer, aber in erster Linie geht es darum, dass wir selber ihm nachfolgen. Nur wenn wir selber in der Nachfolge stehen, können wir andere ermutigen, auch diesen Weg zu gehen. Und können sie auf uns als Beispiel hinweisen. Und können ihnen auch sagen, seht mal, aus mir heraus kann ich das nicht. Der Herr hat mich verändert. Und er gibt die Kraft und die Freude und lenkt auch die Umstände, dass es vorwärts geht, dem Ziel entgegengeht, dass ich Möglichkeiten habe, den Herrn zu bezeugen, wie auch immer das sein mag. Aber
Ich bin zunächst einmal selber gefragt. Und je nachdem, wie ich dem Ruf des Herrn in die Nachfolge Folge leiste, kann ich auch andere ermutigen. Wenn ich selber nicht in der Nachfolge stehe, sollte ich lieber meinen Mund halten und nicht große Sprüche von mir geben. Vorbild sein, indem ihr Vorbilder der Herde werdet. 1. Petrus 5, ich zitierte das schon einmal. Es ging nun dieses Wort unter die Brüder aus, jener Jünger stirbt nicht. Aber Jesus sprach nicht zu ihm, dass er nicht sterbe, sondern wenn ich will, dass er bleibe, bis ich komme, was geht es dich an? Seht mal, und ich glaube persönlich, dass dieser Ausspruch des Herrn sich auf die Offenbarung bezieht, die er dem Johannes dann schenkt, die er zu dem Zeitpunkt übrigens noch nicht hatte. Er hat das Evangelium vorher geschrieben. Die Offenbarung wurde später geschrieben. Aber in der Offenbarung wird ja das Kommen des Herrn beschrieben. Und es wird Johannes als Erstem mitgeteilt. Er hat es noch zu Lebzeiten erfahren, wie das sein würde, wenn Jesus wiederkommt, wenn er die Macht aus der Hand des Vaters nimmt, die Siegel öffnet und die Dinge dann ihren Lauf nehmen, so wie es in der Offenbarung beschrieben ist. Dies ist der Jünger, der von diesen Dingen zeugt. Ich habe beim letzten Mal schon darüber gesprochen. Johannes, der die Liebe des Herrn in besonderer Weise erfahren hat, dem der Herr in besonderer Weise begegnet und ihm die Augen öffnet für seine Liebe und auch für seine Macht, für die Vollendung der Zeit, all das, was uns in der Offenbarung mitgeteilt wird. Ach, ihr Lieben, ich möchte am Ende dieses herrlichen Evangeliums noch einmal ermutigen. Wenn ihr die Schrift lest, lest sie vor allen Dingen unter diesem Aspekt. Was berichtet sie mir über Jesus Christus? Wie kann er noch mehr mein Vorbild werden, der mich anspornt, der mich ermutigt, der mir den Blick erhält für die Gegenwart wie auch für die Zukunft. Den Blick auch für die Herde, dass ich mithelfe, dass ihr geholfen wird, dass ich mich mit einbringe zum Wohl des anderen. Ich möchte das auch solchen zurufen, die unter meinen Zuhörern keine Gemeinde haben. Ach, Christen, die auf der Suche sind und noch nicht fündig geworden sind oder vielleicht die Suche aufgegeben haben, eine bibeltreue Gemeinde zu finden. Die tun mir dermaßen leid, ich kann das überhaupt gar nicht beschreiben. Weil das so wichtig ist, dass jeder von uns in einer Gemeinde seine irdische Heimat gefunden hat, seine geistliche Heimat. Dass er in der Gemeinde profitieren kann von den Gaben der anderen, aber auch seine eigene Gabe einbringen kann in die Gemeinde. Die anderen brauchen dich. Wenn du dich der Gemeinde entziehst, machst du dich schuldig an der Gemeinde, denn deine Gabe fehlt dann dort. Wir brauchen einander. Und lass nicht locker, verharre im Gebet. Du kannst auch, wenn du in Deutschland lebst, dich gerne an mich wenden. Ich kenne sehr viele Gemeinden, die ich empfehlen kann. Und auch andere, vor denen ich dich dann eher warne. Dass du wirklich fündig wirst. Gerade hat mir heute noch jemand geschrieben, ab etwa vor einer Stunde, dieses Mail gelesen, wie diese Hausgemeinde, die vor etwa 2 Monaten gegründet wurde, wie sie wächst und blüht und gedeiht. Und wie wunderschön das ist, in einer Hausgemeinde, kleine Gemeinschaft, zum Namen Jesu hin zusammenzukommen, sich gegenseitig zu erbauen und gemeinsame Dienste auszuüben. Das gönne ich auch jedem von uns.
Ihr lieben Johannes schreibt zu Beginn, wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit als eines Eingeborenen vom Vater, voller Gnade und Wahrheit. Lasst uns immer wieder auf ihn schauen, mit ihm rechnen, ihm alles zutrauen in unserem Leben, uns ihm zur Verfügung stellen und mit einem sehnsuchtsvollen Herzen auf ihn warten. Herr Jesus, komme bald, hole deine Braut heim. Lass uns bei dir sein, auf dass wir deine Herrlichkeit sehen, die der Vater dir gegeben hat. Gelobt und gepriesen sei sein Name in alle Ewigkeit. Amen.